Ein Mann, ein Mann aus Afrika, kommt nach Europa, ja, und sagt, mir reicht das Afrika, ich will nach Europa, ja, da will ich leben wie ein Kaiser, ja, wie ein Gott auch, ja. Dann kommt er ja nach Europa, ja, und sagt, wo ist meine, mein Haus auch, ja, wo ist mein Auto, ja, wo ist meine neue, meine Frau auch, ja, die alte Frau brauche ich gar nicht mehr, die hat 20 Kinder, die kann in Afrika bleiben, ja, darum nehme ich mir heroben, ja, ein ganzer, ganzer Neujahr. Ja, das ist so, so, ja, ein schwarzer Mann aus Afrika, der kommt doch her und sagt zu sich, ja, Ich will leben wie ein Kaiser, ja, Kaiser wie in Frankreich, ja, so will er auch leben, ja, darum ist er gekommen, ja, von Afrika ist er gewandert, ja, in Afrika hat er nichts zum Beißen, ja, da hat er gesagt, ich gehe nach Europa, ja, dann kann ich leben wie ein Kaiser, ja, Ja, dann werde ich ganz berühmt, doch, ja, ja, der schwarze Mann ist da, der will leben wie ein Kaiser, ja, Kaiser wie in Frankreich, ja, will er leben, auch wirklich, ja, er will ein neues Haus, auch, ja, ein neues Auto ist, doch, klar, eine neue Waschmaschine, ja, eine neue Frau muss auch dabei sein, auch, ja, Er will noch leben wie ein Fürst, auch, ja, oder wie ein Kaiser, ja, darum ist er heute da und will nicht mehr nach Hause gehen, ja, so ist es und so bleibt es.